So, Johannes 12, 1-8. Dankzij Jesus dat u hier bent. Dankzij dat u niet wat hier is. Ik bid dat alle bij zijn macht, jede angst, wat hier wel aannemen deze steht, die moet verloten im Namen Jesus Christus. En diegene wat is hier, Herr Jesus, du regierst ons leven. En wie geven die vrijheid dat u ons kunt veranderen en dat u kunt ons leven bestemmen. Dankzij dat diegene wat hier is, dat bid we in die Namen Jesus. Amen. Fijn zijn nach rede ik van Bartimeus. Das Mann, wat aan de kant war, schricht en nog halb schricht, wenn ze wel zijn kennen. En we reden ervan dat zijn weg weer naar dood optouw, dat weer waar hij bij Jericho voorbij gaat en waar hij naar Jeruzalem optouw gaat. En Jezus wist ganz genau, hij wordt hier nu nog een paar wunder geweest en er worden nog een paar zaken passeren. Maar wat komt dan? Hij wordt opgestaan. En zodat we de laatste weken voor zijn dood. En dan gaat hij weer en hij gaat naar Jeruzalem op toe. En woont is een van de laatste steden voor Jeruzalem. Weet je dat uitwendig? Huh? Hij krijgt opgeslagen, dat haalt niet. Bethanien. Bethanien is, dat zeg ik toch. So je kan hem, ja, Bethanien, du is het. Bethanien is een van de laatste steden voor Jeruzalem. Man heeft zo van je voorstellen dat we een boy geënt in Jeruzalem je daar een boy, so hij ging naar een boy op toe en dan de laatste stad te ver. Dat wordt een beetje zo zijn als, nee, Jeruzalem is een kleinere stad, maar zo wordt zo zijn als van een pylon dichtbij naar een andere stad ongebakt weer dan dat kleine stadje. Ja, am Hans, je weet wat ik meen. Dat is het laatste stadje voor de werkelijke stad komt. En Bethanien weer ook doorbezien waar de Olivenberg weer. So, Jezus wist al ganz genau, dat weer er steht, wo hij wordt vastgenomen worden. Jezus wist alles. So, dat weer sehr wichtig für Jesus alles. So, dat weer de laatste paar deel. So, we lezen. 6 deel voor den Passafast. Een Passafast werd niet een ander lam geslacht, toen werd Jezus geslacht. 6 deel voor den Passafast. Kwam Jezus naar Bethanien, wo Lazarus weer. Die door gestorven weer en den Jezus vom dood opgewekt had. Daar merken ze aan een ovenkast en Martha bedient Lazarus en Martha bedient. Lazarus wie einer, der met Armung daar zat. Dan neemt Maria een punt zuiderdieren reine naar den uil en goud Jezus de over de feit en dreed hem de feit met haar haar. En dat ganze huis riekt naar de uil. Aber einer von seinen Jüngern, Judas Iskariot, der hem nachher verraten hat, sagt, warum wird diese Salbe nicht für 300 Silbergroschen verkauft und dort Geld für die Arme gibt? Das sagt er nicht erwähnen, dort am die Arme zu tun wir. Er war ein Stehler. Er trug die Geldtasche und nahm für sich selbst, was dann gelegt wird. Dann sagt Jesus, laut er zufrieden, dort soll so jellen, als wann sie dort Terminen Begrafenistag gedonnen haben. Weils Arme, wo je immer bei ihnen haben, aber mich, wo je nicht immer haben. Amen. Das ist so weit. So, das ist ein Tag vor Palmsonntag. Paar Wochen trägt viert wie Palmsonntag. Hier in der Kirche habe ich das einmal gefeiert, aber der Palmsonntag, dort wir eine Weg für Jesus ihn abstoßen. En dan weer den zin zo over. So, de Juden, die kennen van Friede, dus een Jud zijn dag vangt niet klok 12 de nacht onze. Den zijn dag dat is van klok 6 jen ovend, bij nächsten dag klok 6 jen ovend. So, wanneer die Sabbat houden dat, dort vangt al niet bloos zin ovend klok 12 de nacht on, sondern al klok 6 jen ovend on de vrijdag. So, von Freitag, klok 6, bis Zinnevond, klok 6, hat der Jud Sabbat. Und dann können er nicht mal zu Fuß gehen. So, das wird Zinnevond der Unkastietje passiert sein. Vielleicht klok 7, klok 8, als sie ihr schwerer alle gehen können. Und dann haben sie bei Lazarus in Haus ein Unkastaup. Und was passiert bei dem Haus? Was wird passiert?
das wir eine sehr besondere Stadt, wo Jesus wird. Wenn wir das ganze Buch lesen, Johannes, was wir ein Kapitel passiert, was hat Jesus getan? Lazarus vom Tod abgeweicht. So Lazarus wird jetzt abgestoßen. Und nu sagen die Juden alle, dass Jesus hat Lazarus abgeweicht. Dass die Juden dort nicht mehr wissen, dass Jesus den abgeweicht hatte, wollen sie den Tod merken. Stell dir mal vor, du wärst eine Person, die Tod merken, was jetzt dort wird. Also das wird jetzt abgeweicht worden ist. Würde ich doch nicht sehr anmachtig sperren, wenn Axel nu wem versucht dort zu merken, was jetzt dort was wie nu abgeweicht wird. Das ist ein bisschen so eine Code, dass wir sagen, die haben 7 Lebens. Du helfst und die geht nicht dort. So wurde die Juden sich gesperrt haben. Ich weiß, das hier sich ein bisschen spussig. Aber stell dir vor, du wärst eine Person dort merken, aber du weißt, du als Jesus, der wird den Fuß abweichen, wenn ich den Kopf aufschneide. So euch, als ich dort hier redet. Sie wollen wem dort merken, wer jetzt abgestoßen wird vom Tod. Und der wird jetzt abgestoßen vom Tod, und dort wird so klar für die Juden, wenn es der wir von Juden wieder so waren, der wird 3 Jahre vom Tod abgestoßen sein, dann würden Juden sagen, okay, der wird bloß nicht ganz tot gewesen. Weil von Juden wieder so waren, einmal über 3 Jahre jetzt, noch 4 Jahre, dann ist der wirklich tot, und wenn er dann absteht, dann ist es ein wirkliches Wunder. Und wie viel Jahre wird Lazarus tot aus der Abstand? 4. So für die Juden wird es sehr, sehr klar. Du wirst tot abgestoßen, und sie können nicht gehen. Was sieht wie Fähig weg? Für die Juden wird ein paar Sachen wichtig, dem seine wohnt der Messias wir. Wohnt wir ein von dort? Wenn ein Loma, wird gar nicht kennen, wenn ein Blinger, wird seine kennen, wenn du so eine Art Wunder würde passieren. Fähig weg hat wir seine, dort der Wunder wieder passiert. Und ein anderes wichtiges Ding für den Juden wir, wenn die Person würde einen anderen vom Tod abweichen. Und das wir Krieg ein Tag passiert, und die Juden sind wütendal, und die wollen den Lazarus wahre Tod merken. Wo jetzt Jesus han, kriegen dort Hüsten an, wem sie wollen Tod merken. Stell dir vor, was für eine Rühe Unkas dort was gewesen sein. Was für ein schöner Churrasco. Bitte sagte die Pharisäer, bereden sich, wo sie diesen Tod merken können. Wenn sie können den nicht bloß irgendwo Tod merken, wenn sie die Worte sich bereden haben, wo ich habe den Tod merken, dass Jesus den nicht wahrer fängt und den wahrer abweichen. Ich weiß nicht, wo in der Welt den sich bereden haben. Aber dort wird die wirkliche Situation, die wir. So Jesus hat Unkas bei einer Familie, wo du gestern die Person wie Deutsche warst. Habe ich auch mal ab Sonne steht Unkas hier? Nee, nicht so. Das sperrt sich sehr spussig. Das wird eine Spusse, vielleicht eine armlige Situation, ab der steht Seite, wo du weißt, die Pharisäer Seite bieten haben Meetings, wo sie diesen Lazarus wahrer dort merken können. So Lazarus wie in dir vor, du ging viel los, du wie arg. Und Jesus war der hey. Er hat Unkas mit dem Top. Ich stehe einmal über Jesus sein Handeln, über Jesus sein Charakter und die Form, wo Jesus ist. Wir glauben einmal, die beste Sache, die passiert vielleicht ab einer Gebetsstunde, oder bei einer Singstunde, oder bei einem Gottesdienst. Und ja, du passieren wunderbare Sachen. Aber weißt du, wo auch viele Sachen passieren, wenn wir die tun? Bei uns, tüß das. Wenn es Wort ist, Jesus wird von der Weich, der Herr wirke, er hat tüß das. Aber bei Lazarus das. Du hast eine Multitop. Und du passieren die Sachen. Viele jährliche Sachen können aber passieren, wenn wir Taub eten. Da wenn es wir im nächsten Sinn und Taub eten. Einmal gleich wieder bloß zum Gemeinschaft haben. Und ja, dort Support von dort. Aber hier Taub eten ist viel mehr als bloß Taub Gemeinschaft haben. Du kannst keine Heilungen passieren, du kannst Wunder passieren, du kannst Sachen passieren, die vielleicht in dieser steht, anders nicht passieren können, wenn wir nicht wieder Taub eten. So Jesus hat immer wahre Unkas, oder mehrere, oder Sachen mit Personen taub. Und dann haben wir, wenn wir durchchecken, wenn wir den Teig nach Himmel der Länge gehen, sagst du, auf Herrn Passafas, kam Jesus nach Bethanien, wo Lazarus wir, der durch gestorben wir, und den Jesus vom Tod abgeweicht hat. Du merken Sie, an mein Ovenkas in Martha bedient Lazarus. Martha bedient.
Lazarus wie einer, der mit Arm um Dash zat. So, dit is eine Geschichte, wat zich waar holen dat. Dat is tweede vers. Ja, wie den waar aanslonen. Dat is ja, dat is het tweede vers. Dat is een geschichte waar holt zich. Als Jezus doormerken, ze hem onkas en Martha bedankt. Wanneer we kapitel 2 checken, onderwijs in de Bijbel, wer deed de eier ook al bedanken? Martha, wie deed bedanken, wat bedanken deed. Lazarus zat om das en Maria, als hier waren die, wat aan Jezus in de feit zette. We hebben al eenmaal in de Bijbel, dat Maria, wat je zegt, ze had zich dat beter gewild, wenn ze aan Jezus in de feit zette. En dit waren drie Geschwister. Dit weer Lazarus, Maria en Martha. Dat zijn Geschwister. En Martha bedankt, die waren eten. En Maria, die zat aan Jezus in de feit. En wie weet de winst van 3 maal, dat de andere weer drak. En Maria, die zat aan Jezus in de feit. Dat eerste maal, wat ik hier zei, was eenmaal als Jezus beëerd is, dan in Lucas 10 is dat opgeschreven, dan während Martha deine tijd als Maria waren ohne feit. Nu diesen Tag ook, wo we den Ferien Kapitel ook. So als Lazarus groot gestorven weer, de wil feier der dood, meine ich, aber als Jezus du krijg aankomen deed, Jezus zegt, Lazarus, der schlaft bloß. Und die Jünger glauben den auch voort. Aber dann kijkt Jesus in die Jünger und sagt, nee, der schlaft nicht bloß, der ist wirklich tot. Und dann gehen sie bei dann, ich einmal gehen sie los, dann kommen sie an. Und Martha ist sehr bedürft und ist eng und die weiß nicht wohin. Und was der Maria war? Sie hat Jesus in der Feit. Und ich glaube, wir können was lernen von dieser Maria. Viele Mal dann, weil wir schaffen, wir sagen alle Sachen mit unserer eigenen Kraft tun und wir haben allerhand Ideen. Aber diese Maria, sie hat einfach bei Jesus in der Feit und bet am an. Und sie sagt, ich glaube dort, dass du kannst meinen Bruder abweichen. So einfach ist diese Maria. Sie hat nur Jesus in der Feit. Das ist nochmal Krieg, das 4. Kapitel passiert. Sie hat nur Jesus in der Feit. Sie fällt uns in der Feit. Und dort sagt sie, fangt ihrem Herrn an zu beten. Johannes 11, Vers 32. Nu im nächsten Kapitel, Johannes 12, Vers 3, du holst sie ein Büttelchen Parfüm und sie geht dort über Jesus über. Wollen wir mal wieder lesen. Vers 3 sagt dort, dann nahm Maria ein Pund Säuerdiere, reine Nardenöl und gaut Jesus, der über die Feit, und dreht am die Feit mit ihrer Haar, und dort ganze Haus riecht nur Öl. Dat is zo weit van u. Ik heb hier van jou ook een parfum uitgebracht. Ik heb al eenmaal hier een parfum uitgebracht. Ik heb al eenmaal over deze geschichte geredet. Van jou, damals had ik, weet niet wat ik dan met had, maar van jou heb ik mijn vrouw Heidi parfum met. Dat schijnste parfum in mijn uur wat mijn vrouw heeft. En ik geloof dat het derde dat 4 butteltje, wat we in deze 10 jaar gekauft hebben. Ik geloof dat derde. En ik kocht het voor een jaar terug vielleicht. Ik krijg als we in een zeer zware tijd zijn, weer. Dan kocht ik dit voor mijn vrouw. Wenn het 4 olie worden weer. En wenn wat, koop ik dit allemaal fresh. One dag geloof ik gebruik mijn vrouw dit. Voor het jas. Op een jasensdag had ik dit aan. En dat regt me zo schijn. Ik koop dat, ik heb dat immer waar voor haar, wenn es mir merkt, dat denken aan het jas. Maar ik zag laatst een video, wanneer we checken, ik weet niet hoe dat gemerkt wordt, maar dat wordt irgendwo gemerkt. Wanneer we checken, wat hier neergedaan worden is, dat is 90 of 95% van wat hier bijna is plus water of alcohol, of plus ten dat eeuwige mangelen. Verstehe je? Dus hier is mal sehr, sehr wenig, wat werkelijk is. Sehr wenig. En danach wird es sehr, sehr dies. Dus ik ging in dat stoel gleich 5 Mal lernen eruit, dat ik dat werkelijk kijken. Dus anders dat je weet niet zo.
wo ich das kaufe, wo ich das nicht kaufe, wo ich das, so wie ich, wenn es mir kommt, auf das grüne Stelle, für dir das wird. Aber ich sehe bloß noch, ich will das haben, und das ist auch immer so ein Ding, ich habe auch ein Parfüm, wo ich auch auf die Kasse brauche, und das ist dann, sehe ich, dann sonntagsmorgens zu fairen Spiel, und ich so, ist das von dir auch wichtig genug? Oder soll ich lieber das Bild hier bei Sie nehmen? Verstehe ich, wo wir sporen mit so einer Sache? Wenn es jetzt all noch jahrelang holen, nicht so? Und das wir auf ein anderes Eil. Das wir ein Eil, was ein Alabasterglas nennen, je gute wir. Was ist ein Alabasterglas? Das ist eine Vase, ich habe Ihnen vorgestellt, so eine spitze Vase, die wir von einem Stein gemerkt, das ist ein Marmorstein, sind, was wir auf dem Dash, auf dem Maison haben, das ist eine Kirche, von einem Stein wird gemerkt, und die wir auf eine Weich gemerkt, dass der einzige Weich, dort zu brücken wir, dort den Stein zu brechen, das ist der wir, ich habe Ihnen vorgestellt, das ist eine Wienbüttel, Buwe Dan ist, das ist eine dick und Buwe Dana. Bei der Dana Port musste gebrochen werden. Und wenn die gebrochen wird, dort wir ein Eil, das wir von Indien gebracht, dass wir ein Narden Eil, das wir von einer sehr besonderen Plant, ich kann das nicht. Du wo Indien, wenn je weiter von auf der Map, wo Indien erst in den Himalayas, wo die Boys sind, von wo sind Pink nicht zahlt kommt, was die mal gesehen haben. Bolivien hat auch Pink nicht zahlt, aber alle in der Welt wird dort einmal von Himalaya gebracht, und sehr dir zahlt. Du auf der Boy irgendwo was eine Plant, und von der Plant wird das genommen, und dort wird in diese Steinkrug nähergegoten, und wenn das abgebrochen wird, dann wird es so, du musst das alles auf einmal verbrücken. Du kannst nicht von dir ein bisschen nach nächste Weg das andere. Nicht so sind das Mars für ein Spielstunden und Frau, es ist von dir wichtig genug. Das muss einmal, aber für alle Mal verbrückt. Ein und für alle Mal verbrückt. Wenn es dort wird uit Schule und dort dann wird das nicht mehr gut. So Maria, sie entscheidet sich, dass dir Eil zu verbrücken. Und das Eil, das wir so dir aus 300 Arbeitstagen. 300 Arbeitstagen ist so wird ein Jahr. Wenn wir rechnen, jeder Monat hat ungefähr 25 Arbeitstage. Das ist eine Sonntagarbeit wie nicht. Und du sagst noch ein paar Helgetage. So dass wir ein ganzes Jahr Arbeit. So wir wollen nicht nur in Bolivien ihre Ökonomie checken. Aber wenn wir den Dollar nu anrechnen, dann würde das alles nicht stimmen. Aber das kann sehr leicht zu der Zeit zwischen 40 und 60.000 Dollar gekostet haben. Das eine Glas Öl. So, ein anderer wird, Maria jetzt, wann wir mal nur eine Lehre können, wir haben sagen 30.000 Dollar, wenn wir mal Lehre gehen. Maria jetzt in einmal 30.000 Dollar, aber viel mehr vielleicht als dort über Jesus. Das ist wenigstens 300 Denarius, oder Groschen. Können wir uns dort vorstellen? Wie gehen wir einen Stuhl nehmen und evaluieren uns 10-mal, als wir das wählen, und das ist mal so viel Preis, nicht ein Hundertstel von Jahren, nicht so? Aber du nimmst Maria eine Entscheidung und sagst, ich gehe das alles über Jesus. Für uns Leben, wo können wir weiter als ich das Beste nur Gott geben? Wo kann ich sein Favor kriegen, seine Gnade für mich kriegen, sein Geld checken? Wo sei es, wie uns Menschen wirken bedeutet, dass der andere mir ein Daumen nach rechts schickt, das ist Geld, was du getan hast. Und in Wirklichkeit ist es nicht wichtig, was der Nächste bei sie denkt. Solange ich das ist Geld, mein Knach, das ist Geld deiner, von Jesus Christus, was du getan hast. Solange ich dort von Jesus und jeden Tag kriege, das Ewige ist nicht wichtig. Die Bibel sagt, dass wir sollen nicht unbedingt nu mit Flied für sich gleich aufzukommen mit den Menschen um uns. Wir sollen für sich Frieden haben mit den Menschen um uns, wir sollen den gut behandeln. Aber wenn das auf einmal zwischen ein Weg kommt, wo das oder Gott sagt, das ist gut, oder mein Freund sagt, das ist gut, und ich muss ein oder den anderen Weg entscheiden. Jedes Mal mache ich weiter, ich entscheide den Weg,
wo Gott sagt, das ist gut, du hast reich getan. Jedes Mal muss das klar sein in meinem Leben. Daniel, wie auch einer von so einer Person. Daniel sagt in Kapitel 1, Vers 8 und 9, Daniel 1, 8 und 9 sagt so. Daniel sagt dort fort, dass sie dort schöne Eten in den Wein, der am von Königsin das geboten wird, nur dort jüdische Satz nicht eten können. Dann frug er den Versen, ob sie nicht brauchten dort eten, in den Wein trinken. So ist dort der König dort geschrieben worden. Gott half ihm, zodat dort der Verste von Paulus anproeft in jen te komen. Ich will ons wat zeggen. Daniel wie jong. Wir haben hier eine große Streep Jugend und ich glaube, dass wir so viele junge Menschen haben. Wir gleichen alle Menschen. Aber wir, was wir ein paar Gräber haben, wir haben all viel von unserer Zeit verlebt. Aber die, die noch nicht befreit sind, die ganz jung sind, die haben viele Entscheidungen, die sie nicht treffen können, die die Unterschied waren merken für die Zukunft. Und wenn wir hier so viele junge Menschen haben, Daniel wie einer von so jungen Menschen. Wie glaube ich einmal, Daniel, haben wir vielleicht auch ein älterer Mensch, als das alles passiert ist. Haben wir ein junger Jugendlicher und er sagt, ich will nicht von den Wein trinken, ich will nicht von dort anrennen, eten, ich will mich trägen. Und was tut Gott? Gott belohnt das. Gott gibt ihm Genade, gibt ihm ein Favor, der wies sich gut, Daniel, und am kommen Sachen gut uit, wo andere Jugendliche nicht gut uitkommen. Was will ich damit sagen? Ich habe lange nicht alle Entscheidungen reich getroffen in meiner Jugendzeit. Lange nicht alle. Verstehe mich nicht, dass ich nicht will, mich berufen. Aber ich habe ein paar Entscheidungen, wo ich bei den Weg komme, wo wir oder Jesus ganz oder Menschen. Und wo ich für Jesus ging. Und von der, wenn ich zurückkicke, ich bin so dankbar für jede eine von den Entscheidungen, wo Jesus die Kreuzung wird und wo Jesus gewählt wird. Und das verdienen für uns Leute, wir können von der, für jede eine von diesen Städten, Jesus wählen, dass Jesus das Beste gegeben wird. Jesus meine beste Zeit gegeben wird. Jesus mein Beste haben gegeben wird. Ich habe zwei Freunde, zwei Zwillinge, einer von ihnen lebt nicht mehr. Sie verdiente ihr Geld. Sie wurde ganz jung und sie hatte ihr erstes Lohn, ein paar Mal ihr Lohn verdient. Und sie brachte ihr Geld auf und die Zeit wird nicht cool, das ist von der ersten Tag. Sie bringen ihr Hadels auf und dann wollen sie ein Tiendel von Gott geben. Dann checken sie alle ihre 100er stark und dann packen sie die Schmacke durch. Weet je nicht, als Kinder wahrscheinlich einmal jing, ich weiß, als wie Kinder wir, wann wir einen Schmackensadel kriegen. Das ist, das, was wir. Ich weiß, Weihnachten, wenn wir eine Wunsch absehen, ich weiß nicht, wer beginnt wir, dann deed mein Onkel naar de bank fahren, dann deed er sich Geld antuschen für nie het Geld. Sondern wir nehmen dort ein paar, dann geeft er uns nie het Geld. Und wie Kinder glaubt er uns wunderbar. So nicht, dass das was wichtig ist, nicht, dass das mehr Wert hat, aber diese zwei Freunde, die ich habe, sie lesen die Schmackssadels aus und brachten das in die Kirche aus dem Tiendel. Das Geld macht keinen Unterschied, der Samen ist der Samen und vorig. Aber ich kann das sein, was in meine Freunde erhört, das wichtig wird, dass sie das Beste, das Schmackste, das Scheinrigste, das Frische, das Erste aufgeben würde. Und so kann ich auch mein Leben ganz hingeben an Gott. Das Erste, das Beste, das Schönste geben. Lehrer 12, Vers 1 sagt so. Lehrer 12, Vers 1. Hol im Denk, wer die gemerkt hat, auch wenn du jung bist, ehe die schwere Zeit kommt, die Jahre, wenn du meist, dort geht nicht mehr. In dieser Zeit, die sind in diese jungen Jahre, und hol dort und denk, in dieser Zeit, wo du nicht bist. Dort Gott, dort nur ja eine Zeit, wenn du im Himmel ankommst, dort er wird sagen, gut gemerkt, du trüge Knecht, du hast eine gute Entscheidung getroffen. Du bist ein trüger Knecht. Wenn wir diese Geschichte wieder lesen, dann sehen wir, dass nicht alle Entscheidungen, die du und ich trafen, waren gelobt worden von den Nächsten. Nicht alle Entscheidungen waren gelobt worden. Nochmal, wenn wir die rechte Entscheidung trafen,
und wie vielleicht besiegte, reichte Menschen in diesem Leben sind, wo wir Luft waren. Aber viele Mal, wenn wir die rechten Entscheidungen treffen, dann ist, wenn er wieder das Hardste Stein gehummert worden kriegen. Soll wir dann umdrehen? Da redet Maria als sie gekritisiert wird und als er mit einem Stein geschmissen wird. No. Jesus sagt, das ist ein Ding, was sie mir getan haben. Der Arme, wo ich einmal in der Jugend habe, und niemals, wo ich vergessen, was diese früh an mir getan haben. Und dort wird immer wieder verteilt worden. So, wenn du ein paar Entscheidungen in deinem Leben triffst, wenn die nicht recht sind, nicht schlechte Entscheidungen, die kritisierst, was Menschen, die korrigieren, aber du rechte Entscheidungen triffst, für Jesus, und die Menschen schmieden die mit einem Stein, dann go fair weg. Auch wenn sich dort so spät, du bist allein auf diesem Weg, du kriegst keine Unterstützung. Ich weiß nicht, ob du die einmal so gesperrt hast, dort du bist auf einem Weg, wo keiner dort sitzt, wo Gott dir geführt hat und gelehrt hat, was du nie sollst entscheiden. Ich glaube, wir alle haben einmal so eine Entscheidung durchgemacht. Dann will ich uns sagen, Galater 1, Vers 10. Hier sich dort so, als wenn ich prüfe, Menschen, die gefallen, oder Gott gefallen. Wenn ich den Menschen nach dem gefallen lebe, dann kann ich nicht Christus in deiner sein. Wenn ich den Menschen dem gefallen lebe, kann ich nicht Christus in deiner sein. So du wirst die Mathe, Eier oder Lothar entscheiden, oder Menschen zu gefallen leben, oder Christus zu gefallen leben. Wenn er den Like ja, und er sagt, das ist Geld mit deiner, das ist mehr als genug und das ist alles, was du brauchst. Ich will uns sagen, dass wenn du den Bastard geben wirst, dann hast du nicht einen anderen Weg, als dass das Gefäß mit gebrochen. Von dir, das Parfüm brauche ich nicht verbrechen. Ich kann sagen, als ich das nenne in meine Tasche, ich kann hier nachtragen und das direkt scheint. Aber im christlichen Leben ist es nicht so. Ich kann nicht sagen, ich war Sonntag vorher, einmal ein bisschen Stelle abstellen. Ich war, gerne einer ist krank. Ich war den mit 1000 Peso mehr helfen, dass er seine Operation betalen konnte. Und ich glaube, ich war, gerne Familie, die fehlt das und das. Ich war vorher reinmerken. Und ich glaube, dass ich war alle wenn gehen ein klein bisschen aufgeben. Wenn ich mein Leben nur Jesus hingeben will und ich will mein Bestes geben, dann ist es oder nichts oder alles. Dann ist es nicht so, ich will sein ein klein bisschen nach von meinem Ewigkeit zu Jesus zu geben. Wenn ich Jesus mein Bestes gebe, dann wird das gebrochen, das Gefäß, und das Kämpfen wird nicht. Und dort muss alles ausschälen. Bist du bereit, Jesus alles zu geben, dein Bestes, dein alles zu geben? Das wäre ungefähr 350 ml, was du in das Eil bernen wirst. Und sie sagt, dass Jesus in der Feit, wir hatten ein paar Mal eine ähnliche Geschichte, wahrscheinlich würde mehr als eine Früh, was das an Jesus steht in der Bibel. Wir haben ein paar Geschichten, einmal weit wie dort eine Früh geht dort über den Kopf, eine sinnliche Früh, was dort steht, so du wirst ein paar Geschichten. Aber jedes Mal muss dort alles gebrochen werden. Das wie ein Eil, was alles muss eben gut werden. In der Zeit wird es normal, dass du kommst nun Mensch, ein Haus, und der würde die Feit waschen, wenn es die Laie, alle so, Rahmen, Dash, so, Hof, so, Schrotz, und die Feit wird sehr richtig beim Dash, und wenn dort so eine Stoff gejähnt wird, dort wird normal Feit werden gewaschen, und Hängen werden gewaschen, fern eten. Das wird die Tradition. Und dort wurde immer die Deine, oder die Lied, was die abnehmen wurde dort irgendwann dort an die passiert, wenn du wirst vom Büte kommen. Und viele Mal, wenn die was Goudet wollen tun, würden die irgendein Eil nehmen und Evangeliet, nicht sendieren das. Die würden Evangeliet Eil nehmen und die Feit anschmieren, wenn es die wieder so bedreht. Wenn es Israel ist, die Hüte bedreht, wenn es die Sandalen an, dann werden die Feit eingeschmiert. So wird das, was hier passiert ist, das sind passiert nochmal. Aber das wird bloß ein sehr, sehr bitter, gewöhnliche Momente, was sind passiert.
En meest immer wordt zo'n oil bloos gestaan gebruikt, wanneer die persoon gesteld wird. En hier sagt Jesus, der deed dat al voor mijn begrafenis. Beste Rai dient alles te geven. Ik weet, waar wie vele mensen zeggen, joh, ik wil dit vergeten, ik wil Jan vergeten. Dus als ik hier zie met parfum, ik wil hier, daar. Maar ik weet, wat een hart veranderd is, wanneer we zeggen, ik wil niet bloos hier en doen daar een beetje vergeten, sondern ik wil een leven handschmieden, handleien, verbrennen voor Jezus. En doen wat het kostet heeft. En doen wat het mijn naam kostet heeft, en doen wat het mijn haben geld kostet heeft. Ik geef alles voor Jezus aan. Zoals Jana Maria deed. Wie worden dafür beloond worden? En weet je wat? Met wat treedt ze de Jezus niet feit af? Met ihre hoor. So, als hij uit de stof uitging, ze reikt nog $1 miljoen. Krijgt ze schijn als Jezus reikt uit, zo reikt zij ook. En weet je wat nog? Dat we zijn hier het Eil, dat blijft te lang. Als Jezus neergeschet wordt, am Graf neergeschet wordt, reikt zij nog immer, zoals Jezus reikt uit. Zij had het perfecte gedaan, Jezus wordt leven. Zij weer rijdt Jezus auf te geven, maar zij weer rijdt Jezus waren te empfangen als een leven ja kennig. Zij mögt het voor een kennig. Zij deed het niet voor een eerlijke persoon, wat zij als een meester sah, sondern zij zag dat wir Gott, wat verder er wir. Jezus als Gott. En ohne dat zij dat verlangen deed, hield Jezus haar met dezelfde eer terug, als wat hij gegeven had. Wenn zij ging eruit en zij reikt krijgt ze schijn, als Jezus deed. Veel geloof ik, wanneer ik mijn leven ganz voor hen geef, dan wil ik alles verliezen. Yes, du wirst alles verliezen. Maar dus een leid, wat mij immer moet merken dat, dus een missionair was, die voerde naar Ecuador en hij deed de Indianer door van Jezus vertalen. Ze kunnen ihre Sprache nicht. En ze zeiden immer zu diesem Jim Elliot, du bist ein Dummkopf, dat du dein Leben jefst. En hij zegt, no es un tonto aquel que entrega lo que aquí no puede retener para ganar aquello que nunca podrá perder. Ik wou dit even zeggen. Jim Elliot zei, en Jim Elliot verloor zijn leven. Hij werd met een spies doodgemerkt in die indigenas in Ecuador. En dus hij ging dan predigen, die merken hem dood. En Jim Elliot, een soort wat hij eier zei, dat wir, hij zei, dat is niet een Dammkap, Jana is niet een Dammkap, wat jewe dat, wat hij niet, sowieso niet houden kon. Om Jan te krijgen, wat hij niemals verlieren kon. So, wenn du wat krijgen was, wat du niemals verlieren kost, dan hou nu niks voor die, jef alles. Jef einfach alles. Laat los. Omdat du kost nu Jezus rekken. Amen. Jef den schijnste parfum van die oude Jezus. Alles wat hij wil, is bloos din leven. Han je geeft en je vergt verder. Amen. We hebben opstaan. Dankzij Jezus voor het bijspel van Maria, wat we hebben, om dat dierste te geven, ons ene leven. Dat we ons zelfs geven kennen, maar dat u veel meer geven is. Du hast in dir het bloed, Jezus Christus, al gegeven. Voor mijn radung. Dankzij dafür, Jezus. Du träg, wil ik geven mijn laatste leven, mijn laatste wat in mij is. En ik weet zo wel veel van ons, weil we alles die handgeven, voor die eer en voor die herrlijkheid. Wanneer u einverstand best met dit, dan zijn we alle top. Amen en amen. Halleluja, Jezus. Du bist gesegnet, hab eine gesegnete Weg.